Jo Leute, was geht? Flusi hier und ja, willkommen zu meinem nächsten Tutorial. Und zwar geht es in diesem Tutorial um diesen einen Explosion Dull Sound. Das ist dieser Sound, den kann ich gerade mal zeigen. Sorry, wenn es jetzt eventuell laut sein sollte. Und ja, das ist dieser Monsterschuss. Und ja, den möchte ich jetzt einfach mal zeigen, wie er halt geht. Und ja, habe ja auch gerade schon einen Clip gefunden. Oh, ja. So, Clip halt rein. Das halt raus. So. So, jetzt suchen wir erstmal die Stelle, wo ich schieße. Hier. Und ja, es wird dann halt so aussehen. Und das ist jetzt kein wirklicher Bass, würde ich jetzt mal sagen. Einfach, hört sich einfach nur lasch an. Und ja. Um den jetzt ein bisschen härter zu machen, gehen wir einfach mal hier auf Track FX. Und ja, ich habe da auch schon hier halt was gemacht. Den Sound habe ich deshalb so genannt, weil der halt von Mantel HD kommt, also weil ich ihn da zum ersten Mal gesehen habe und dann versucht habe irgendwie ein bisschen nachzumachen und mir ist auch ganz gut gelungen. Und ja, wenn ich jetzt zu schnell sein sollte, dann macht halt das Video auf Stopp und schreibt euch diese Sachen da ab, also macht sie auch in euer Sony Vegas. Und ja. So, und wenn wir das gemacht haben, dann müsst ihr auch genau drauf achten, weil das klingt schon mal echt nice eigentlich. Aber ihr könnt auch noch hier an der Lautstärke drauf rumspielen und da könnte man zum Beispiel jetzt auf 12 machen und das wäre dann sehr, sehr laut. Und jo, aber richtig Bass dabei. Und ja, das war auch schon der ganze Trick in dem Schuss. Und ja, wenn euch das Tutorial mal wieder gefallen hat, dann schreibt halt in die Kommentare und gebt mir ein Feedback. Bis dann Leute, haut rein.